Hier ist die kleine Arbeise. Das heißt klein, die ist nicht klein, die ist wirklich nicht klein. Ich find die so süß. Ah, da hast du deinen Balli, ne? Ja, warte, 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 warte. Du musst mir den Ball auch geben, Stelli. Ja, ist gut, Schnauzi. Die macht einen Zirkus um den Ball. Da kommen mir die Tränen. 35 Kilo, die auf den Blumen rumlatschen. Da könnte ich schon wieder... Oh, nee, Bruno, musste das sein. Da war ein Ball drin, ne? Ja. Oh, du Kalb. Komm, Bruni, Nanni. Und deine Gurken hast du auch noch da liegen. Und die Hühner die Mitte rausgekaut, ne? Bruno, mach gib, gib, gib. Du musst gib, gib, gib machen. Und die Hühner die Mitte rausgekaut, ne? Hoppala. Steli! Und Bruni, Nanni. Ja, dann komm damit doch hier... Wieso auch? Ich kann ja hinter dir herlaufen. Kein Ding. Wir haben ja nur 30 Grad und Schatten. Ich laufe auch noch 50 Mal die 100 Meter vom Grundstück. Rauf, runter, rauf, runter, rauf, runter. Bis ins Koma. Ich bin ja 20 geworden, blöde Ziege. Ja, da kannst du mal gucken. Ne, Schnäuzelchen. Ja, ich hab dein Ball. Dann lass ich dich schön jetzt nach da laufen. Und dann schmeißen wir mal nach da. Flitz! Hier läuft immer zur Haustüre. Egal. Und hier guckt... ...ein anderes Klingelingeling. Oh, ich find das so schön. Ein schönes Klingelingeling. Ich weiß, du wartest da schon wieder, ne? Ja. Nimm mir noch fünf Mal weg. Du kannst doch noch zehn Minuten überlegen, Stilli. Hä? Mal gib. Dankeschön. Hier Schnäuzelchen. Bin ich froh, dass du kein Balli spielen magst. Ja, Bruno, warst du im Balli? Weißt du nicht, ne? Dödel. Ich wollte die Geschenke filmen. Und die Ballis für euch schmeißen. Mal gib, gib, gib. Danke. Jetzt kannst du Buddy-Buddy machen, Stella. Kannst Buddy-Buddy machen gehen. Hä? Ja, Buddy-Buddy machen. Nein. Das ist Pucki-Pucki, hä? Dann Schattenplätzchen für euch, ne? Ja. Hm, meine Nönis? Ja, ne? Ach ja, Kinders. Ich filme die Geschenke gleich nochmal, am besten, ne? Ja. Bruno, wo hast du deinen Balli? Ja, warte. Schwupp. Ja, komm her. Hm, Simba? Hilfst du mir? Ah, war aber ein erschöpftes Mau. Ja, Simba. Ja, Simba. Ja. Ja. Hm, Simba. Ja. Mein alter Sack, ne? Du bist schon ganz wackelig und tattrig. Hm? Ich hoffe, du machst mir noch ein paar Jahre, mein Freund, hä? Ja. Haben auch bald Geburtstag, ne? Am 1.8. werdet ihr dann 14. Ja. Du willst schon wieder, Bruni, Nanni? Wo ist denn die Steli beim Belli? Hä? Ratte. Der alte Sack ist doch mit Sugar, oder nicht? Total heiß, aber der rennt, ne, Simba. Völlig plemplem.